Hallo und herzlich willkommen. In meinen Regalen haben sich im Laufe der Jahre doch einige alte Bau- und Experimentierkästen angesammelt, die ich mit der Zeit hier vorstellen will. Und heute habe ich mal einen alten Elektrobaukasten aus der DDR herausgekramt. Die Firma Pico in Sonneberg in Thüringen hatte 1969 eine modernisierte Version von der kleine Elektroingenieur produziert. Der Kasten ist nach meiner Information im Inhalt und auch mit den Experimenten fast gleich. Weitere Informationen zur Geschichte und Inhalt des Baukastens gibt es auf der sehr interessanten Webseite des Radiomuseums. Den Link dazu habe ich in der Videobeschreibung unten angegeben. Mein Baukasten ist fast vollständig und wohl auch meistens mit den Originalbauteilen bestückt. Es fehlen aber doch einige wichtige Teile, wie zum Beispiel die zwei Stromabnehmer. Auch die zwei ursprünglichen Schalter sind nicht dabei, sind aber mit anderen Versionen ersetzt. Dass Schraubenzieher und Schlüssel fehlen, ist wohl verständlich. Meinem Baukasten lagen dafür aber noch einige andere Dinge bei, die nicht zum Originalkasten gehörten. Das Experimentierhandbuch ist ausgezeichnet geschrieben und die Versuche bauen in vielen Fällen aufeinander auf. Mir liegen nun zwei verschiedene Handbücher vor, an denen man auch die Entwicklung des Experimentierkastens gut verfolgen kann. Als Beispielaufbau für dieses Video habe ich mir einen einfachen Motor ausgesucht, und zwar einen permanent erregten Gleichstrommotor. Die Funktionsweise ist hier in einer einfachen Animation erklärt. Als Vorlage zum Bau dienten mir dann die Zeichnungen im Handbuch. Aufgebaut habe ich zuerst den Versuch, bei dem der Motor per Hand gesteuert wird. Ich habe mir in der Zwischenzeit bei eBay einen zweiten Baukasten ersteigert. Aber auch dieser war leider nicht ganz vollständig. So fehlte auch da ein Exemplar des Stromabnehmers. Aber wie Sie auf dem Bild sehen, habe ich mir den fehlenden Stromabnehmer mit einer Schere zugeschnitten. Der Aufbau der Anordnung geht einfach, die Zeichnungen sind dabei sehr hilfreich. Manchmal muss man sich allerdings Gedanken machen, warum es gerade so gemacht wird. Aber später hat dann alles seinen Grund. Beim Aufbau habe ich festgestellt, dass die Drehspule defekt war. Ich habe sie dann repariert, benutze aber zu meiner weiteren Arbeit die Spule aus dem neu ersteigerten Kasten. Das sind nun die ersten Versuche. Beim Anlegen einer Spannung dreht sich die Spule um eine halbe Drehung. Allerdings bei mir durch den Schwung manchmal etwas mehr. Dieser Effekt funktioniert also.
Bei vielen meiner alten Baukästen wird als Spannungsquelle eine alte Flachbatterie mit 4,5 Volt benutzt. Zwar gibt es diese noch zu kaufen, aber, so empfinde ich es, wird es immer schwieriger. Auch sind diese Batterien nicht gerade billig. Deshalb habe ich mir bei Amazon einen Adapter mit den gleichen Maßen einer Flachbatterie besorgt. Das Gerät hat eine selbstrückstellende PTC-Sicherung, ist also kurzschlussfest. Bestückt wird der Adapter mit drei 1,5 Volt R6 oder AA Batterien und liefert so die 4,5 Volt einer Flachbatterie. Nun geht's weiter mit dem letzten Aufbau. Zuerst baue ich noch den Schalter ein. Jetzt wird der Motor noch verkabelt. Und dann wird der Schalter umgelegt. Nun läuft er mit Startproblemen. Mein permanent erregter Gleichstrommotor aus dem Pico Elektrobaukasten aus dem Jahre 1969. Da sollte ich noch etwas an der Mechanik und an den Stromabnehmern arbeiten. Ich hoffe, dieses Video hat Ihnen gefallen. Ich würde mich über einen Kommentar und einen Daumen hoch freuen. Tschüss und Salü aus dem Saarland.